Papi, lass Pitti mal eine Schrumme schießen. Du darfst doch eine Runde mit Pittis Hubschrauber drehen. Puh, Hubschrauber, Kinderspielerei. Ich treibe Hochleistungssport. Da gebe ich mich doch nicht mit solchen Albernheiten ab. Haha, du, Pitti schießt den Ball bis zur alten Weide am Bach. Wetten? Oh, was, bloß bis zur Bachweide? Puh, so ein Flohhüpfer. Da schafft ja meine Tante Luzi noch. Und die hat Rheumazib-mich in der Pfote. Uff. Und wie weit schießt du den Ball, du Angeber? Also, wenn ich gut in Form bin, bis auf den Mond. Uff. Bis auf den Mond? Haha, das will Pitti gleich mal sehen. Los, schieß! Gern. Aber es geht nicht. Und warum nicht? Weil keiner auf dem Mond ist, der den Ball zurückschießt. Oder würdest du auf so einen klasse Ball verzichten? Na, was sagst du nun? Du Angeber! Pitti ist viel sportlicher als du. Ehe du bis 14 zählen kannst, ja, flitzt Pitti einmal um die ganze Erde. Um die ganze Erde? Unmöglich. Aufschneider. Sogar quer durch Afrika. Puh, so ein Schwindel. Wie willst du denn das beweisen? Haha, die Erde ist fast so rund wie dein Fußball. Meinst du vielleicht, ich denke, die Erde ist platt wie ein Eierkuchen? Na, pass mal auf. Wenn Pitti jetzt nach links läuft, immer geradeaus, dann rennt er um die ganze Erde herum und kommt von rechts wieder zurück. Verstanden? Also immer geradeaus, rund um die Erde. Und von da wieder zurück. Nee, das schaffst du nie mit deinen kleinen Beinen und mit deinem dicken Bauch. Na, wart's nur ab. Du wirst staunen. So, hier ist der Start. Und jetzt musst du zählen, aber nicht schummeln. Nach 5 kommt 6 und dann 7. Und nun fang an. 1, 2, 3, 4, 5. Knack, Mobby, was zählst du denn da? 6, 7, 8, 9. Oh, bist du eine Rechenmaschine oder eine Wanduhr, die die Sekunden zählt? 10, 11, tack. Ach, du verwirrst mich völlig. 12, 13. Oh, beinahe hätte es Pitti nicht geschafft. Was hättest du beinahe nicht geschafft? In Afrika, in der Wüste, da haben Pitti plötzlich 100 Löwen verfolgt. Och, da ist Pitti geflitzt. So, dass alle Elefanten dachten, Pitti ist ein Sandsturm. Nach links ist er losgelaufen und von da ist er zurückgekommen, atemlos. Und die Erde ist rund wie mein Fußball. Och, ich werde mich mit einem kalten Lappen waschen. Vielleicht kann ich es dann begreifen. Unglaublich. Gute Nacht. Um die ganze Erde geflitzt. Nanu, Mobby ist ja völlig durcheinander. Pitti, was hast du dem armen Hund wieder eingeredet, Nack-Nack? Überhaupt nichts. Mobby hat bis 13 gezählt und Pitti ist inzwischen einmal um die ganze Erde geflitzt. So, das ist alles. So. Und wie war es nun wirklich? Na ja, Pitti ist nach links geflitzt, dann heimlich umgekehrt und am Gartenhaus hinter den Stachelbeersträuchern vorbeigeschlichen und hinter Mobby wieder aufgetaucht, siehste. Und schon ist wieder ein Angeber geheilt. Wieso denn Angeber? Naja, weil er behauptet, er kann den Fußball bis auf den Mond schießen. Pitti, was soll ich bloß dazu sagen? Heute überhaupt nichts mehr. Nur noch gute Nacht. Nacht. Auf.
Fuchs gießt alles fein, Herr Fuchs gießt alles fein, Frau Sonne meint es heute gut. Ja, guten Abend, Kinder. Och, eine Hitze heute. Sonne von früh bis zum Abend. Ja, und Frau Elster kann gar nicht genug davon kriegen. Ist das schön. Huch, das ist ja ekelhaft. Können Sie nicht aufpassen? Mein schönes Federkleid. Überall Wassertropfen. Das mag ich gar nicht. Och, und ich dachte gerade, eine kleine Abkühlung würde Ihnen gut tun. Immerhin sitzen Sie schon ein paar Stunden in der heißen Sonne. Wird Ihnen das nicht zu viel? Man kann nie genug Sonne haben. Ach, Pappelapapp, zu viel Sonne schadet. Ja, Ihnen vielleicht. Ich dagegen fühle mich... Ach du meine Güte, es dreht sich ja alles. Wie eigenartig. Oh, mir wird schwarz vor Augen. Kreuzspinne und Kreuzschnabel, da haben wir es. Frau Elster, Elsterchen, hören Sie mich? Ja, ja, aber Sie sind so weit weg. Warten Sie, ich helfe Ihnen aus dem Liegestuhl. Und nun setzen Sie sich in den Schatten. Ja, mir so schlecht. Warten Sie, Elsterchen. Ach du große Heuschreck, sind Sie übergeschnappt? Knallt mir ein kaltes Tuch auf den Kopf. Soll ich vor Schreck umfallen? Lassen Sie das Tuch, wo es ist. Ein feuchter, kühler Umschlag ist genau das Richtige bei einem Sonnenstich. Herr Fuchs, ich muss doch sehr bitten. Das ist so eine Frechheit. Wer hat hier einen Sonnenstich? Sie, meine Liebe. Aber auf mich hören Sie ja nicht. Wenigstens einen Sonnenhut hätten Sie tragen müssen. Sie stülpen sich doch sonst bei jeder Gelegenheit einen Hut auf den Kopf. Aber nein, ausgerechnet heute wird er abgelegt. Herr Fuchs, nicht so laut. Mein Kopf. Ach, ist mir übel. Vielleicht habe ich das Mittagessen nicht vertragen. Von wegen Mittagessen. Die Sonne haben Sie nicht vertragen, Elsterchen. Sie können es mir ruhig glauben. Schwindelgefühl, Übelkeit. Das sind die untrüglichen Zeichen dafür. Ja, schließlich habe ich nicht nur einen Sanitätslehrgang besucht. Was soll ich nur machen? Nur genau das, was ich sage. Im Schatten sitzen bleiben. Ich erneuere jetzt Ihren kühlen Umschlag und hole Ihnen ein Schlückchen Tee. Ja, Sie werden sehen, bald fühlen Sie sich wieder besser. Ich habe einen richtigen Sonnenstich. Ja, wie konnte sowas nur geschehen? Das geht schneller, als die meisten glauben, Elsterchen. Ich gebe es zwar nicht gern zu, aber ich glaube, diesmal haben Sie wohl recht. Es war sicher zu viel Sonne für mich. Frau Elster, ich höre wohl nicht richtig. Sie geben mal etwas zu? Also bei meinem Fuchsschwanz. Ich bin platt. Und ich viel zu matt zum Streiten. Ja, wo bleibt denn mein Tee und der kühle Umschlag? Kümmert sich denn niemand um mich? Es scheint Ihnen wieder besser zu gehen, Elsterchen. Bin gleich zurück. Aber euch wünsche ich vorher eine gute Nacht. Ja, gute Nacht. Wer mittags schläft, verpasst das Schönste. Jawohl. Endlich die Augen zu und schlafe. Plumps. Noch so eine verschlafende Gesellschaft. Kikeriki! Papa, aufstehen! Aufstehen, Papa! Dein Kopf unter dem Flügel! Papa! Es ist noch Mittagsruhe! Plumps! Ah!
Flügel? Flügel. Flügel. Lauter Unsinn. Mittagsschlaf macht dumm im Kopf. Sieben Schläfer im Mauseloch, verschläft die eigene Hochzeit noch. Mittagsruhe! Verschnarcht man manchen Spaß und verpasst. Ausgeschlafen. Frisch und munter. Habt ihr Plumps gesehen? Plumps schläft. Schläft mitten auf dem See. Er verschläft die schönste Zeit. Spielen wir ohne ihn. Wer spielt mit mir? Ist ja auch Abend geworden, Quack. Oh. Alles schläft schon wieder. Also jemand spielt hier verkehrte Welt. Bin ich das vielleicht? Ihr piept's wohl, Pitti. Wie siehst du denn aus? Du kannst doch die Ansage nicht loslassen, wenn wir Künstler überhaupt noch nicht da sind. Knack. Ich bin Don Röschen im Rosenturm. Ihr kennt ja alle das Märchen. Und Pitti ist der Prinz Pittiwald, der Schöne. Hör auf. Bitte keine Angeberei. Das Spiel fängt nämlich mit mir an. Spinn. Ich bin nämlich die böse Fee, die schwarze 13. Spinn. Was machst du denn da, Mütterchen? Ich spinne. Spinn. Lass mich mal spinnen. Au, Moppi, das tut doch weh. Keine Faxen.
Du musst jetzt 100 Jahre wachsen. Was? So ein Unsinn. 100 Jahre wachsen. Puh. Dann bin ich ja so groß wie der Fernsehturm. Ich muss schlafen. Dornröschen schläft jetzt 100 Jahre. Und hält 100 Jahre den Schnabel. Es schnarcht schon in des Turmes Mitten. Prinz Pittibald kommt angeritten. Hopp, hopp, brrr. Brumm, brumm, knatterateng. Was willst du denn hier, Moppy? Boff, was schon? Ich bin auch ein Prinz. Nee, Moppy. Zu Dornröschen reitet nur ein einziger Prinz. Und das ist Pittibald der Schöne. Ein Prinz alleine schafft das nicht. Wir sind eine Prinzenbrigade. Und ich bin Moppy der Wilde. Brumm, brumm, knattereteng. Knattereteng? So reitet doch kein Pferd. Moderne Prinzen reiten auf dem Moped. Und meins hat Fehlzündung. Brumm, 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 brumm. Hi, hopp, knattereteng. Ach du meine Nase. Siehste, jetzt ist Pitti, Prinz Pitti bald schon ganz durcheinander. Hi, hopp. Brumm, brumm, knattereteng. Brumm, puff. Und wie geht es nun weiter? Ach, na wie schon. Jetzt wird Dornröschen aus dem Zauberschlaf geweckt. Wird gemacht. Oh, ruff. Hey, du faule Prinzessin. Aufstehen. Ruff. Halt, Moppy, hör auf. Dornröschen kippt ja noch vom Turm. Ihr kennt wohl beide das Märchen nicht mehr. Dornröschen wird vom Prinzen wach geküsst. Naja, also Pitti, dann fang du mal an, ja? Ich trau mich nicht. Ich? Nein, wachküssen ist ja unmodern. Du Pitti, mach das anders. Pass mal auf. Na, bei dem Radau, da fällt man ja gleich aus dem Bett. Donnerwetter! Prinzessinnen schlafen fest wie ein Bär im Winter. Ich probier's mal mit einem Eimer Wasser. Moppy, ich spiele gleich nicht mehr mit. Ach du meine Nase, Moppy. Prinzipessinnen sind auch noch wasserscheu. Naja, nützt nichts, Moppy. Wir müssen das liebliche Dornröschen wachküssen. Sonst hockt die übermorgen noch da. Das ist mir aber sehr peinlich. Aber was sein muss, muss sein. Jawohl. Auf die Plätze! Fertig machen zum Wachküssen. Und los! Ich denke, mich küssen zwei Pferde. Ach, endlich bist du wach. Jetzt musst du uns heiraten. Wen denn? Na, entweder die ganze Brigade oder gar keinen. Jawohl. Man heiratet nur einen. Aha. Hopp, hopp, galopp. Prinz Pittibald ist gleich wieder da. Ruff, jetzt lässt er mich alleine hier. Schokoladenpudding. Jetzt isst sich Pitti durch den Puddingberg in das Schlaraffenland. Knattereteng, knattereteng, knattereteng. Ruff. Oh, Schokoladenpudding. Pitti, jetzt sind wir eine Puddingbrigade. Ruff. Knock, knock, Jungs, das mit dem Puddingberg ist doch ein ganz anderes Märchen. Oh, das macht doch nichts. Dornröschen wird jetzt die Puddingprinzessin. Ja, eine Puddingprinzipessin, die immerzu nur Pudding kocht. Schade, die Schüssel ist leer.
Na dann, gute Nacht. Hopp, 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 knattert hängen. Ach, knack, knack, knack. Mit euch spiele ich nie wieder Theater. Ihr bringt ja alles durcheinander. Aber Schnattelchen, so ein Durcheinander-Theater macht doch erst richtig Spaß. Nie weiß man vorher, wie es weitergeht. Und jetzt reitet der Puddingprinz ins Bett. Komm mit, Schnattelchen.